Hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Delebro Helpdesk Video. Heute zeige ich euch 5 Webseiten, wo ihr eure Soundeffekte runterladen könnt. So, wir starten mit der Seite soundfx.com. Wie gesagt, es sind alle Seiten in der Videobeschreibung verlinkt. Hier könnt ihr ganz einfach Sounds runterladen. Ihr könnt hier raufklicken und dann müsst ihr eure E-Mail-Adresse angeben und dann bekommt ihr einen Link und dann könnt ihr das Ganze runterladen. Coole Seite, auf jeden Fall sehr professionell aufgemacht. Hat jetzt bei mir nicht ganz immer funktioniert mit dem Link und E-Mail-Adresse und so. Müsst ihr halt mal ein bisschen ausprobieren. Von der Lizenz her sollte das funktionieren, und zwar hier unter About. Ja, hier steht, dass das Ganze funktioniert, beziehungsweise das könnt ihr auch unter dem FAQ hier nachschauen. Ihr dürft das Ganze auch kommerziell verwenden. Webseite Nummer 2. Die soundbible.com. Ja, auch eine recht coole Seite, habe ich jetzt noch nicht so ausgiebig getestet. Könnt ihr einfach hier die Soundeffekte sehen, dann könnt ihr sie lesen, hören. Und hier seht ihr die ganzen Lizenzen, zum Beispiel hier, das ist nicht für den Kommerz geeignet, also damit dürft ihr quasi kein Geld machen mit diesem Sound. Seite Nummer 3 habe ich schon etwas getestet, gefällt mir allerdings nicht ganz so gut, aber ist auf jeden Fall erwähnenswert. Das ist soundgator.com. Einfach hier raufklicken, dann könnt ihr das Ganze runterladen. Was die Lizenz angeht, da ist Soundgator auch sehr gnädig und lässt euch diese Sachen für eure Projekte nutzen. freesound.org, mein persönlicher Favorit. Ich finde die Seite echt cool und ich lade da auch die meisten Sounds runter. Man muss sich allerdings anmelden. Hier unter Register könnt ihr euch registrieren. Dann könnt ihr euch hier den Sound anhören und hier seht ihr dann, was das für eine Lizenz ist. Letzte Seite heißt FreeSFX und ja, da könnt ihr auch ganz bequem euch die Sounds hier anhören, hier herunterladen und hier bekommt ihr die Infos zu der Lizenz. Ich konnte jetzt natürlich nicht alle Seiten ausgiebig testen. Am besten gefällt mir auf jeden Fall freesound.org. Ich würde mich mal freuen, wenn ihr mir mal eure Meinung dazu sagt, welche Seite euch am besten gefällt oder ob ihr vielleicht noch eine andere kennt. Und ich würde sagen, Delebro hat euch geholfen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, haut rein Leute. Tschüss.